den Spotlight jetzt schon vor. Bismillahirrahmanirrahim. Aftalus Salatu wa tamu taslim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya karam al-akramin. Amma ba'd. Wir sind mit dem Buch Al-Arabiyyatu bayna yadayk. Al-Wahdatu al-Sadisa al-Salah. Al-Dars al-Khamsun. Die 50. Lektion At-Tarakib al-Nahwiyya. Die grammatikalischen Kombinationen sozusagen. التدريب الأول تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Tausche die Fragen und die Antworten aus mit deinem Partner, wie im Beispiel. Wir schauen uns das Beispiel an. Wir haben immer hier zwei Wörter. Und zwar zum Beispiel hier Al-Masjid al-Haram und Al-Jum'a. Das wird sich dann immer ändern. Al-Mithal sagt, يقول إلى أين تذهب؟ Wohin gehst du? إلى أين تذهب؟ Der andere sagt, الآخر يقول أذهب إلى المسجد إلى المسجد الحرام. أذهب إلى المسجد الحرام. Ich gehe zu الحرام مشي. لماذا؟ Warum؟ لأصلي الجمعة. لأصلي الجمعة. لأصلي الجمعة, damit ich den Freitagsgebet bete. Natürlich hier einfach nur Freitag wurde hier gesagt. لأصلي, und das Versteckte ist صلاة الجمعة. Und er hat das dann eben gekürzt und gesagt لأصلي الجمعة. Bis hier gibt es irgendwelche Fragen? Nein, Bruder. Okay. Dann gehen wir runter. Wir können uns dann austauschen. Ich frage einmal und du antwortest und dann nachher beim nächsten Beispiel fragst du und ich antworte. Inshallah. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى المسجد النبوي. النبوي, weil das مضاف إليه نبوي. ist. تمام. لماذا؟ لأصلي الفجر. أحسنت. الآن اسألني. Frag du mich. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى مسجد بلال. لماذا؟ لأصلي الظهر. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى مسجد عثمان. ولماذا؟ ليصلي العصر. أحسنت. طيب الآن إلى أين تذهب؟ أذهب إلى المسجد العلي. ولماذا؟ ليصلي المغرب. أحسنت. دورك أنت هنا. نعم. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى مسجد فيصل لماذا؟ لأصلي العشاء. إلى أين تذهب؟ أذهب إلى المسجد الحرام ولماذا؟ لأصلي الفجر. أحسنت. نذهب إلى الصفحة التالية. التدريب الثاني. اسأل كما في المثال. Frage wie im Beispiel. لدينا كلمة أنت ومكة. Du und Mekka. السؤال, die Frage, لماذا أنت مسافر إلى مكة؟ لماذا أنت مسافر إلى مكة؟ Warum fliegst du oder verreist du nach Mekka? طيب,
الآن أنت والمدينة، كون جملة أو كون سؤال. لماذا أنت مسافرة إلى المدينة؟ أحسنت، نعم ممتاز. هو ومصر؟ لماذا هو مسافر إلى مصر؟ أحسنت. هي وتركيا؟ لماذا هي مسافرة إلى تركيا؟ Versucht das dein Ziehen ein bisschen leichter wird, weil da erkennt man, dass du nicht Araber bist. Wenn du Musa, also Sin, Sa, Musafiratun. مسافرات. أحسنت، نعم. أنت وسوريا؟ لماذا أنت مسافر إلى سوريا؟ نعم، مسافر. مسافر. نعم، لماذا أنت مسافر إلى سوريا؟ طيب، نذهب الآن إلى التدريب الثالث. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Tausche den Dialog aus mit deinem Partner. لدينا كلمة المنبه. Der Wecker. يقول المثال: ضع المنبه بجانبك. Leg den Wecker neben dir. Oder neben deiner Seite. الجانب ist die Seite. ضع المنبه بجانبك. هذه فكرة طيبة. طيب، hier können wir uns auch austauschen. ضع القرآن بجانبك. هذه فكرة طيبة. نعم، الكتاب. داء الكتاب الكتاب مفعول به. داء الكتاب بجانبك بجانبك. بجانبك. هذه فكرة طيبة. ضع الصحيفة بجانبك. هذه فكرة طيبة. أحسنت. الفاكهة. داء الفاكهة بجانبك. هذه فكرة طيبة. ضع الشاي بجانبك. هذه فكرة طيبة. أحسنت. القهوة. دع القهوة عفوا، دع القهوة بجانبك. Versucht den قاف ein bisschen besser auszusprechen. قهوة. قهوة. Genau. Es ist also ein fataler Fehler bei einigen Wörtern, wenn du قاف mit كاف austauschst. نعم صح. Okay. الماء. ضع الماء بجانبك. هذه فكرة طيبة. نعم، أحسنت. النظارة. ضع النظارة بجانبك. هذه فكرة طيبة. أحسنت. طيب، نذهب إلى الصفحة التالية. التدريب الرابع. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. لدينا كلمة المسجد، والمثال يقول: أنا ذاهب إلى المسجد. انتظر، أنا ذاهب معك. Warte, ich komme mit dir. طيب، أنا سأبدأ. Ich fange an. بدأ heißt Anfang. يبدأ، أبدأ، نبدأ zum Beispiel. أنا ذاهب إلى المدرسة. انتظر، أنا ذاهب معك. أحسنت. البيت. أنا ذاهب إلى البيت. انتظر، أنا ذاهب معك. المصلى. Das Gebetsraum. أنا ذاهب إلى المصلى. انتظر، أنا ذاهب معك. أحسنت. مكة.
أنا ذاهب إلى مكة. إلى مكة. Weil Mekka ist ein Name und deswegen ist er schon bestimmt. Deswegen braucht er keinen Artikel. Habe ich auch gemerkt, als ich es gelesen habe. Hab ich gemerkt, dass es falsch war, Bruder. Du hast schon diesen arabischen Sinn. طيب حاول من جديد، كرر. أنا ذاهب إلى مكة. أحسنت. انتظر، أنا ذاهب معك. أنا ذاهب إلى المدينة. انتظر، أنا ذاهب معك. الشقة. أنا ذاهب إلى الشقة. إلى الشقة، شدة. إلى الشقة. أحسنت. انتظر، أنا ذاهب معك. الآن آخر تدريب، die letzte Aufgabe. التدريب الخامس، حول كما في المثال. Also حول، ändere oder wechsle wie im Beispiel. لدينا يستيقظ مبكرا. Erwacht früh auf. استيقظ، wach auf. Und hier merken wir, dass wir ein Elif Wasl, nicht Qatar, hinzufügen. Was ist der Unterschied? Hemzat Qatar. Qatar bedeutet sowas wie trennen, schneiden. Und da liest man den Elif eben aus. Man sagt R, I, U. Hemzat Wasl aber, den verbindet man, wenn man einen Buchstaben davor hat. Wenn man nicht hat, zum Beispiel hier ist Dayrif, hat man nichts davor, dann gibt man öfters ein Kesra oder ein Dhamma. Je nachdem vom dritten Buchstaben. Ist der dritte Buchstabe, also das beim jetzt bei der Befehlsform, ist der dritte Buchstabe ein Dhamma, bekommt er ein Dhamma. Zum Beispiel Uktub. Uktub, Uktu. Der Ta ist der dritte Buchstabe und hat einen Dhamma. Und deswegen bekommt der Elif dann auch ein Dhamma. Hat der dritte Buchstabe ein Elif oder ein Kesra, dann sagen wir I am Anfang. Wie zum Beispiel hier ist Steyr. Und der Ta, der der dritte Buchstabe ist, hat ein Fetha. طيب المثال يقول أحمد، أحمد يستيقظ مبكرا. أحمد، وخ früh auf. استيقظ أنت مبكرا. وخ du früh auf. حول كما في المثال. يقرأ القرآن. اقرأ. Hast du alles verstanden oder نعم فهمت، okay. ولكن من هو؟ Stehst du im Beispiel ist Ahmed und jetzt haben wir keinen Namen. تمام، ممكن أن تقول أحمد. أحمد أحمد يقرأ القرآن. نعم. والجملة الثانية اقرأ أنت. Okay, that's what's أحمد the word for مثلا، أحمد يقرأ القرآن مبكرا. Er liest den Koran früh. okay. أحمد Und يقرأ القرآن مبكرا. نعم اقرأ أنت مبكرا. genau، liest du früh. طيب ينتظر الحافلة. انتظر، erwartet auf dem Bus. Warte. أحمد ينتظر الحافلة. انتظر أنت. Jetzt fehlt wieder der مبكرا. مفعول. نعم das مفعول مطلق glaube ich، ne؟ oder مفعول مطلق. Eigentlich nicht, weil مفعول مطلق muss ja eigentlich abhängig sein vom Verb, wie ich mich noch erinnern kann. okay، das heißt wir machen einfach mal مبكرا، ne؟ Das glaube ich am einfachsten dann. مبكرا ist hier ظرف، müsste ظرف sein. ظرف زمان. والله Okay, أعلم. das heißt, wir benutzen einfach immer denselben dann, ne? Selbes Harf. Genau. Okay, dann lese ich das nochmal, Bruder. Ahmed yantazirul hafilata mubakiran. Intazir ente mubakiran. Genau. Zum Mafoul Mutlaq sollte so sein, dass man zum Beispiel يستيقظ
Istiqadhan. Also man holt den Masdar von dem Verb und sagt zum Beispiel, er wacht einen richtigen Aufwach irgendwie auf. Das ist eben sowas wie Maful Na, Mutlaq. Wallahu ja, das, ja, stimmt, das ist Saman, ne, hier, wie du a'lam. gesagt Genau. hast. Weil früh und früh hat mit der Zeit zu tun. طيب. Yaknusul Ghurfata. Uknus. Und hier haben wir gesehen, der dritte Buchstabe ist ein Nun und er hat ein Dhamma. Und deswegen haben wir dann Elif auch ein Dhamma gegeben. Eine Sache, die ich auch irgendwie öfters mal wiederholen möchte, ist, diejenigen, die Elif Ba den Kindern unterrichten, wissen öfters nicht, oder weil sie eben keinen Lehrer hatten, warum einmal am Anfang ein Elif da ist und dann nachher ganz am unten ein Lam Elif. Der Grund ist, weil der erste eigentlich eine Hemse haben müsste. Da man, weil man R-I-U sagt danach. Der andere ist aber dieses Lam Elif, ist eigentlich ein La, damit wir La sagen und wissen, dieser Elif, den kann man nicht lesen. Das ist der Unterschied. طيب الآن يكنس الغرفة er staubt auf oder er saugt Staub auf und Uknus sauge Staub Ahmedu yaknusul ghurfata mubakkiran. nam Uknus anta mubakkiran. حسنت نعم يغسل الملابس اغسل er wäscht die Wäsche wasch Ahmed yarsilul malabisa mubakkiran. Irsil anta mubakkiran. أحسنت، نعم. يأكل التمر كل. Er isst Datteln bis. أحمد يأكل التمر مبكرا. كل أنت مبكرا. أحسنت. Hier gibt es einen Unterschied zu den anderen Verben, weil bei den anderen Verben haben wir immer ein Hemzat Wasl hinzugefügt. Hier haben wir den Hemze weggemacht. Oder hier haben wir zwei Buchstaben nur. Und das ist der Grund, weil Ya'kulu, sein Infinitiv in der Vergangenheit ist Ekela. Und Ekela hat mit Hemse angefangen. Und deswegen haben wir diesen Hemse dann gelöscht und im Befehlsform dann einfach nur Kul gesagt. Wer mehr zu dem Zarf eben wissen möchte, ich habe da so eine Reihe gemacht ganz am Anfang und das kann man dann in der Playlist finden. طيب يشاهد التلفاز er schaut Fernsehen fern شاهد schaue أحمد يشاهد التلفاز. شاهد أنت مبكرا بالأخير، سبحان الله. genau أحمد يشاهد التلفاز مبكرا. شاهد أنت مبكرا. أحسنت نعم Und hier wieder noch eine Form, und zwar يشاهد المصدر, der Infinitiv ist, شاهد. Und von شاهد dann eben die Befehlsform شاهد. Und alle, die in dieser Form sind, kann man der gleichen Regel geben. Also فاعل, das ist immer diese Waage, فاعل. Und alle, die dann so sind, wie شاهد, قاتل, راسل und so weiter, ist dann in derselben Form. Bis hier irgendwelche Fragen? Hel ladeika soal? لا Ahsant. ممتاز. طيب. الآن ملخص التركيب. Hier ist die Kurzfassung von allem, damit man eben diese Regeln auswendig lernen kann oder verstehen kann. Wenn man eine Frage fragen möchte, zum Beispiel, Aina tusalli al-fajra? أين تصلي العصر الظهر المغرب العشاء الجمعة wir fangen immer mit dem Fragewort an أين dann mit dem Verb تصلي und dann nachher eben den Rest hier zum Beispiel die Zeit oder die Sache wo betest du Fajr wo betest du Dhuhr wo betest du Abendgebet und so weiter اثنين أنا ذاهب إلى المسجد المدرسة، البيت، الطبيب، مكة. Wir fangen zum Beispiel mit dem Mubtada an.
أنا. عندنا ذاهب، ذاهب اسم فاعل und يعمل عمل الفعل، also arbeitet, dieselbe Arbeit von einem Verb. Das bedeutet, es ist genauso, als würdest du sagen, أنا أذهب إلى المسجد. Und so wäre dann die Reihenfolge, dass du مبتدأ أنا anfängst und dann ذاهب اسم فاعل إلى المسجد. Und dann wohin? Die Präposition جار ومجرور. ثلاثة، ضع المنبه بجانبك. Ein Satz, wenn wir einen Befehl haben, fangen wir mit dem Verb an. Da gibt es nicht auch einen Fa'il. Der Fa'il ist immer Mustatir. Der Nomen oder der Nominativ ist immer versteckt, Mustatir. Da und Ente ist dann eben du, der versteckte Pronomen. Und dann hier eben Akkusativ. Was soll ich legen? Al-Munabbiha, Al-Qur'ana, Al-Kitaba, Bijanibika, an deiner Seite. أربعة، أصلي الفجر، الظهر، العصر، في المسجد الحرام zum Beispiel. Ich bete, das ist eben diese Form, wenn wir mit فعل anfangen, ein ganz normaler فعلsatz, جملة فعلية. أصلي، ich bete. Was bete ich? الفجر. Wo bete ich? Für المسجد الحرام. So wäre dann sozusagen die Reihenfolge. Dann haben wir Khamsa wa Sitta. Khamsa ist dann eben der Mulakhas von, wie tauschen wir das jetzt von Gegenwart zu Befehlsform? Yastayqiru, istayqir. Wir merken, wir haben nichts geändert, außer den Ya zu einem Hamzat Wasl und dem Dha am Ende haben wir ein Sukun gegeben. Yastami'u, istami'. Yaqra, iqra. Yada'u, da. Hier, yada'u ist eigentlich wada'a, also Infinitiv, ist wada'a, yada'u in der Gegenwart und Befehlsform ist dann eben da. Das bedeutet, alle, die in dieser Form sind, sind genauso. Wada'a, wasala zum Beispiel. Wasala, Bruder, du könntest mir zum Beispiel dieses Beispiel geben. Wenn ich jetzt wasala sage, was wäre der Mudari', die Gegenwart? Yasalu. Yasalu. Yasilu. Ah, Genau, Yasilu. Wasala, hier Yasilu. Und die Befehlsform wäre dann? Sil. Genau, super. Wasala, Yasilu, Sil. Dann haben wir Yantaziru, Intazir, Yeknusu, Uknus. Und hier haben wir auch erklärt, warum Dhamma. Yersilu, Irsil, Yushahidu, Shahid. Hier haben wir auch schon erklärt, warum das so ist. Und Yakulu, Kul. Das haben wir auch erklärt. Sitta, Limada, Ente, au Hua, au Enti, hier, Musafirun, Musafiratun, ila Mekkata. Wir fangen natürlich, wie gesagt, mit dem Fragewort an, limaza, warum? Und dann nachher, wer? Enta, hua, enti, hier. Und je nachdem sagen wir dann, oder benutzen wir dann den Ism Fa'il in Feminin oder Maskulin. Musafirun, Musafiratun. Und dann wohin? Ila Mekkata, ila Madina. Warum gehst du oder verreist du nach Mekka? Und hier merken wir auch den Unterschied im Deutsch. Im Deutsch sagen wir, warum verreist du? Wir fangen erstmal mit dem Verb an. Hier haben wir das umgekehrt gemacht. Die Mother, Enter, Musafirun. Hier haben wir das umgedreht und dann ganz normal, Ila Mekkata, also wohin? Gibt es irgendwelche Fragen in dem Mulachas, in der Kurzfassung hier? Nee, nein, Bruder. Okay. Barakallahu fik. Dann bleiben wir hier stehen. Wa ربنا عافنا واعف عنا واحفظنا في أسرار الفاتحة.